sternenpracht von hermione von preuschen schwül heißer hauch umzittert mir das hirn die salzflut lau umbogt des dampfers stern wie schwarzer samt füllts unermessenen raum des mantes falten brems wie perlensaum im schiff die menschenflut dahingestreckt von tropenglut gelähmt auf deck sich reckt und keiner fühlt die königliche macht die von den himmeln uns entgegen lacht sternbildgestickt erschimmerts hoch und her funkelt ins wellenmeer ein sternenmeer ins sammetschwarze meer der flut gebeuz und strahlt wie segnend licht des südens kreuz und fremde dampfer segeln zacht vorbei schiffe der nacht so sei denn wie es sei mein schicksal lockte mich in brand und nacht so flammentief geküsst von tropenpracht sieghaft entstiegen tiefsten leidenschaft mein schicksal führt mich in die sternenpracht